Für die Dachkehle verwenden wir eine hochwertige Eco-Bitumen-Dachbahn in der passenden Farbe. Befestigen Sie diese alle 40 cm mit Dachpappstiften. Der sichtbare Teil oben muss eine Breite von 16 cm, 8 cm links und 8 cm rechts von der Mittellinie haben. Der Teil der Dachkehle, der später sichtbar sein wird, muss an der Unterseite breiter als an der Oberseite sein. Dies ist wichtig, da sich das Wasser im unteren Bereich sammelt. Die offene Kehle wird pro Meter Dachkehle um 1 cm breiter. Die Länge der Dachkehle bestimmt demnach die Breite der offenen Kehle im unteren Bereich.